Halt 2 Stunden ist so viel, also eine Stunde. Niemand morgens. Und wie geht's gut?
Nous arrivons à Montreux, gare terminus, avec correspondance à destination de Lausanne et Genève. Le personnel d'accompagnement du GoldenPass Express vous remercie et vous souhaite une bonne continuation. Wir kommen in Montreux an. Endbahnhof. Sie haben Anschluss nach Lausanne und Genf. Das Zugpersonal des GoldenPass Express bedankt sich und wünscht eine gute Weiterreise. We are arriving at Montreux. There is a connection to Lausanne and Geneva. Thank you for traveling with the GoldenPass Express. We wish you a nice onward journey. Perform one. Yes, go ahead.